Um den Floss zu tanzen, stelle dich zunächst mit den Füßen schulterbreit voneinander entfernt auf. Deine Hände sind zu Fäusten geballt. Schwinge nun deine Arme zusammen zur einen Seite und dann in die andere Richtung, sodass ein Arm hinter und ein Arm vor dir ist. Drücke deine Hüfte immer genau in die entgegengesetzte Richtung, während du deine Arme schwingst. Bringe dann deine Arme wieder auf die Seite, auf der du begonnen hast und schwinge deine Hüften zur anderen Seite. Um schließlich die Arme auf diese Seite zu bringen. Wiederhole diese Bewegungen anschließend.